Pass app, Burm. Do wird widder munter geklimpert. Uff jeden Fall, hab-i-d-Ehre, Leit, es geht weiter bei Ocarina of Time. Und wir befinden uns jetzt auf dem Weg in den Waldtempel. Dort im Waldtempel, was gibt's denn do Schöns? Do is immer mein Energy. Seit zwei Punkten. Wer is das do? Was is das, was? Besser, Wolfi. Der is fix. Die Wolfsviecher do. Und, Wolfi, gib Gas. Er ruiniert mich. Ja, Wolfi. Deine Nuss schmeißen oder was? Ein bissel lästig, ja? Okay, fix. Mein Wunder gefunden. Er is abgehaut. Nenner Schlag, ja. Wolfi, bleib stehn, du blöde Sau. Und Mann, hat er gefunden. War das nicht zwischen die Rippen? Ich gefunden haben. So, pass auf. Da pfeift er sich, gell? Wie immer halt. Da sin mer da drum. Ich mag behaupten, da gibt's was, oder? Umsonst is das nicht da. Da drum warten die Goodies, da is so. Skulltula, wie praktisch. Pass auf, wie krieg ich die runner? Ich mein, eine Stoßschleuder hab ich gar nicht mehr. Pass auf, do ein Kisserl. Aha. Das hab ich eben. Geht das? Natürlich geht. Das kriegen wir. Pass auf, meine Frage geklärt. Wie du nicht im. Pass auf, pfeift do so komisch. Das hab ich links, komm ich um. Kiste, ich komme. Pass auf, du kriegst jetzt. Ja, jetzt halt, mal wetten. Digga, mal, ein Key. Der kleine Key. Im Labyrinth. Au. Nacken verstaucht. Ja, besser bei der Lage, gell? Da noch was? Nein. Also, bumm, wir marschieren da rein. Der mysteriöse Waldtempel. Ja, ich bin hier. Was ist ein Problem? Lösen wir gleich. Pass auf, droppt das Ding nix. So, ich mag fast behaupten, es wird eine Plagerei im Tempel. Und die vier Ringgeister. Und die san die gemein. Soll ma fascht behaupten, ich muss das Ding wieder aktivieren, oder? Zu meiner Freid. Aber bumm. With Energy. Zumindest eins. Alter, die Flaschel, gell? Die krieg ich dauernd. Brauch ich gar nicht. Und, was hast denn du? Ja gut, das scheint nicht nur so. Es is ja so. So, wir tigern jetzt. Wo läuft denn rein? Bei dieser Runde. Ja, bitte, kommen wir bitte von da. Warte mal. Ja, das Übersicht, pass auf. Da is der Schalter. Wie kommst du auf? Da wartet ihr. Da warten auch welche. Also ich sag mal, ich fang mal da an. Das is mein bester Kido. Kuckuck. Na gut, ich bin. Ich dreh mich runner, das Luder. Ein Bumm, fuck dich. Ich halte Feuer. Und du Pfeife? Bin ich grad dicht oder was? Schön, wie geht denn das? Abwehren. Wo is der Angriff? Der hat sich gar nicht. Aha. So kriegt das klar, die dumme Sau. Da drüben is e Tür. Aber da komm ich nicht rauf. Aber bumm, Augen auf. Ich hab einen Kletterhaken. Irgendwo geht er schon. Man braucht eine Karte, gell? Dann hätt ich ein bisschen mehr Übersicht. Pass auf. Wo möchtest du? Pfeile auf den Boden. Ich muss raufgehen. Aha. Pass auf, der Block, wo brauchst du denn den? Wahrscheinlich da drin, oder? Und dann komm ich da auf. Möcht ich behaupten. Da is e Loater. Ja, bitte, jetzt schon wieder einfach raus, oder? Hätt ich gesagt. Wart emal. Link, ich glaab, des passt. Muss ich grad noch hinter kriegen. Eine Plagerei, gell? Do erinnert. Do soll ich die Welt retten. Un dann schiebt er lauter Blöcke umeinander. Pass auf. Drumherum. Wo rein, du? Freunde, der passt. Aber die Leiter doch. Alter, do in Schulter. Do, weiterer Block. Wo brauchst denn den? Do bin ich immer. Wo geht denn do hin? Alter, wieso? Ich schieb mal mit dem do hinten, oder? Mal schauen, was passiert. Pass auf. Ja, tu ich des. Wie aktivier ich den? Mit dem Hagel. Aha. Do geht der Schlamassel schon los. Weil kleiner Link hab ich die aktivieren können mit der Schorschleiter. Un die hab ich ja nimmer. So, was spricht denn do? Komm ich do rum, halt? Oder was is? Was is do unten, oder was? Ja gut, des war ja. Geht ja so. Okay, Mann. Helf ich doch. Pass auf, do geht's wieder runter. Aber der Schalter do unten. Sehr fix. Der pfeift ja so schief. Hilft, hilft nix. Pass auf, Schädel, geh doch. Du Depp. Ja, pass auf, dafür brauch ich einen Key. Praktisch halber. Un so hab ich nix. Oh, Scheiße, geht schon los. Bitte, da hinten muss der Schlüssel auftreiben. Mann, geht doch nix. Das bringt nix. Okay, mal gespeichert. Gehn mer schön obi. Ja. Hier rübergehaut. Also Spinne, du stirbst doch. Ey, du gehst jetzt. Okay, Buam. Ja, die waren pleite. Wo sprichst denn du? Pass auf. Das is wieder der Block da. Der war doch. Was möchtest du schon wieder? Zeitportal. Ja, der Mission, der möcht die Hymne der Zeit, oder? Höchstwahrscheinlich. Amulett des Lichts. Das hab ich. Und fünf noch. Die Hymne der Zeit. Okay, Mann, weg war er. Drei Bahn. Und? Probleme? Lös ich gleich. Geht dieser? Ein Schuss in die Schnauze. Geht tatsächlich. Oh Scheiße, die ist gut. Los, was kriegst du denn das? Bei Skulltula. Ja, da hinten echt was. Ein Bäumchen, brauch ich gar nicht. Was gibt's denn um? Da ist der Durchgang. Und da geht's. Nach drunten. Aha. Also mit den Kisten. Krieg ich die auf? Das ist mit der Hacke. Da passt er nicht, gell? Hey, Spinni. Oben da. Scheiße, geht's nicht mehr mit der Reichweite. Oh Gott. Na Mann, geh weg da. Es mangelt an Reichweiten. Ja gut, bei dem Tempel war ich damals nimmer drinnen, gell? Hat schon gescheitert. Link, hab ich doch. Pass auf, du mich speichern, bevor ich absauf. Geh ich da unten rein? Schaut nix aus. Da is er, mein Kumpel. Der gibt Pfeife da. Eine Fee, du mir doch. Ich gönn mir eine Fee für zwischendurch. Dann hört das Gepfeife auf. Aber komm, Gott, mir verraten, wie dumm ich bin. Oh, Scheiße. Wann häng ich da? Den depperten Tempel. Ja gut, ich tät ganz gern da uff. Aber ich befürchte, die haut mich ab. Die blöde Kuh. Spinni, Spinni, bitte brav. Bin ich so schnell? Bringt wahrscheinlich nix. Aber weiter drum is nix, oder? Alter. Der lästige Bruder. Und? Was kriegt der da? Wahrscheinlich e Schatzkarten. Weiter soll ich nix. Das Kärtchen. Aber zumindest hab ich en Überblick. Wo bin ich jetzt? 2F. Alter, zwo Türen. Aber wo bin ich gekommen? So natürlich nicht. Freunde noch. Reiß zusammen, gell? Etwas mehr Beherrschung, du. Wenn ich bitten darf. Bei der Wald unten? Ja, nicht, oder? Pass auf. In den Schalter. Also Spinne, du schleichst dich. Oh Gott. Also bumm, ein Reinfall. Im wahrsten Sinne. Und scheinbar kann ich mich mit dem Heigl nummiziehen. Oder wenn nicht, wart einmal. Oh, Link, Baby. Eine was unten, Link. Aha. Jetzt muss ich schon mal fort. Na gut. Ich glaub, da kann ich mich grad umeinander ziehen. Komm, ich komm jetzt. Im Sturzflug. Au. Pass auf, wie kommt der da mit? Was mit du? Ein Glück, dass die Gegner nicht lästig sind. Moment, ein Herz. Den brauch ich. Pass auf, da in der Suppe ist nix, oder? So, mein Navi. Kennst du dich aus, du blöde Kuh? Aha, das geht. Mit ein bisschen Glück. Oh, Scheiße. Okay, Mann. Erreicht, was ich erreichen wollte. Und ein Herz. Super. Ein Kiefer hat mir lieber gewesen. Pass auf, Link. Wie viel hab ich denn? 18 Stück. So, ich mag fast behaupten, da komm ich wieder rein, oder?